Ja, hallo. Heute ein Video über einen Opel Cascada und ein Klappergeräusch. Und dieses Klappergeräusch, das haben wir relativ lange gesucht. Wir haben es nicht direkt gefunden. Und dieses Problem kann halt auch bei anderen Opel-Fahrzeugen auftreten. Und wen es interessiert, bleibt einfach dran. Nach dem Intro geht's los. Ich würde sagen, wir gehen einfach runter in die Werkstatt und gucken uns mal an, was wir da haben. So, ich stehe jetzt hier an der Werkbank und habe hier diese Federschwinge oder Federbeinschwinge mit dabei oder Federbeingabel heißt es bei Opel. Und das Problem war einfach, dass es geklappert hat. Das heißt, während der Fahrt hörte man immer guck, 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 guck. So, und wir dachten erst, das sind die Koppelstangen und dann alles Mögliche, aber irgendwie nichts war wirklich ausgeschlagen. Und dann haben wir das halt mal wirklich zerlegt, das Ganze. Und da kam halt dieses bei raus. Ich weiß nicht, vielleicht achtet mal ganz genau drauf, was da passiert. Okay. Eigentlich hätte diese Buchse fest hier drin sein sollen, aber Fakt ist, sie ist lose. Und warum sie lose ist, auch das gucken wir uns mal an. Ich hab hier mein Handy am Start und dann sehen wir mal, ob wir das so festhalten können, dass man das auch wirklich sieht. Also hier ist diese Buchse und man kann sie einfach rausnehmen, ohne dass irgendein Widerstand zu spüren ist. Und hier könnt ihr das Problem auch schon sehen. Hier ist ein Riss. Und wenn das Ding verbaut ist, dann ist dieser Riss einfach nicht wirklich gut zu erkennen. Ja, das sieht hier aus wie so eine Gussnaht. Und als wirklich ein Riss, naja, das sieht man einfach nicht. Und erst wenn man das Ganze dann wirklich mal umdreht, dann sieht man, dass das wirklich komplett durchgebrochen ist. Und dementsprechend ist halt diese ganze Buchse, die da drin hängt, eben lose. Ja, so lose, dass man sie gar nicht mehr einpressen muss, sondern einfach rein und raus packen kann, ohne dass wirklich ein Widerstand da ist. Also diese Schwinge hier ist jetzt vom Opel Cascada. Die genauen Fahrzeugdaten habe ich euch hier mal aufgelistet. Aber diese Art der Schwinge, die findet ihr auf jeden Fall noch in anderen Opel-Fahrzeugen. Und ja, wenn ihr mal nach einem Klappern sucht und so gar keinen Ansatzpunkt findet, dann guckt euch diese Schwinge mal etwas genauer an. Oder Schwinge oder Gabel oder wie auch immer man sie jetzt nennt. Und ja, das war das ganze Ding. Also wir haben eine neue Gabel eingebaut. Und danach war das Klappern weg und der Kunde war glücklich. Also wenn ihr selber mal nach so einem Klappern sucht an einem Opel-Fahrzeug, guckt euch diese Federbeingabel mal etwas genauer an, ob da ein Riss drin ist und ob die Buchse, die da drin steckt, nicht einfach hin und her klappert. Wenn ihr das Video gut und informativ fandet, würde ich mich über einen Daumen hoch freuen. Über ein Abo würde ich mich allerdings noch mehr freuen. Das könnt ihr über dieses Logo hinterlassen. Rechts und links kommt ihr zu meinen anderen Videos. Vielen Dank fürs Gucken, macht's gut, bis bald, tschüss.